Willkommen zur Party. Ich erschaffe meine eigenen Kreaturen, um sie zu fangen. Die Schlümpfe. Hallo. Ich nenne sie... Hallo, Kätzchen. ...die Lümmel. Ein zutiefst enttäuschendes Experiment. Kommt, meine Lümmel. Wir müssen Schlumpfhene fangen. Nur sie kann uns die Rezeptur verraten, damit ihr echte blaue Schlümpfe werdet. Jetzt stellt mich nichts mehr auf. Meister, lass mich Schlumpfhene holen. Ich springe durch. Hab dich. Oh nein, Schlumpfhene wird entführt. Macht's gut, Schlümpfe. Wir müssen Schlumpfhene finden. Kommst du mit uns? Ist ein Schlumpfpupo blau? Sag du's mir. Von Sony Pictures Animation. Ja, eine Rettungsmission. Ihr könnt Hilfe gebrauchen. Gebt mir die Schlumpfhene sofort. Afrika. Ablob. Diesen Sommer. Das ist mein Plan. Wir tricksen sie aus, damit sie wird wie wir. Lümmelig, Lümmelig. Dann verrät sie uns die Zauberformel. Na los, Schlumpfhene. Jetzt wird's voll Lümmelig. Sie bringen Schlumpfhene nie dazu, eine von ihnen zu werden? Juhu. Oh nein. Keine Sorge, Schlümpfe. Es ist nicht entscheidend, woher ihr kommt. Entscheidend ist nur, wer ihr sein wollt. Los geht's! Und ich dachte, ich bin nämlich daneben. Mies, mies! Guter Schuss! Voll in die Schlumpfbären! Die Schlümpfe. Zwei! Wie kannst du es machen? Idiot.